Die Towarysch, Schiff unter ukrainischer Flagge, geboren 1933, auf den Namen Gorch Fock getauft, auf der Werft von Blom und Voss in Hamburg gebaut. Ausfahrt aus dem Emdener Hafen gemeinsam mit der russischen Sedov. Bislang hatten beide Hammer und Sichel auf rotem Grund an die Fahnen geheftet. Nun fährt jedes Schiff seinen Weg. Es sind äußerlich ruhige Bahnen. Sie verbergen aber nicht die ungewisse Zukunft. Die Schiffe fahren, um Kadetten auszubilden. Offiziere, Bootsmänner und Matrosen haben die so begehrte Arbeit. Wir haben sehr gemischte Gefühle und Erwartungen. Wir sind keine Seeleute, bestenfalls Fernsehleute, sattelfeste Metier, aber nicht sicher, ob auch fest auf See. Aber das ist wohl auch nicht das Wichtigste. Auf allen Ebenen wird gearbeitet. Auf Deck, in den Kombüsen, im Kartenhaus, unter Deck, umgeben vom Meer in den Kajüten, in Arbeitsräumen, im Maschinenraum, senkrecht in den Wanten, hoch über der See, waagerecht in den Rasen. Das Schiff hat seinen neuen Heimathafen in Cherson, nahe Odessa am Schwarzen Meer. Gelb-grün sind die neuen Farben. Ukrainisch ist die Besatzung. Junge Kadetten und Matrosen, alte erfahrene Bootsmänner, jahrelang an Bord geben der schwimmenden Insel das Gesicht. Das Schiff ist wie eine Oase. Fernab der wirtschaftlichen Schwierigkeiten geht es an Bord allen relativ gut. Die meisten Kadetten sind schon verheiratet, ein halbes Jahr von der Familie getrennt, ohne Brief, ohne Anruf. Die gespannte Lage in ihrer Heimat lässt die Ahnungen und Ängste schärfer werden. Wie Ameisen nehmen sich die Matrosen und Kadetten in den Aufbauten aus. Frei auf dem schwankenden Etwas, mutig und trainiert geht es ans Auspacken der Segel. Auf die Sicherheit der Bark wurde beim Bau vor 60 Jahren besonderer Wert gelegt. Mit 200.000 Reichsmark aus Spenden und Sammlungen finanziert, gehört es zu den schönsten und auch sichersten Segelschiffen. Auf 67 Mann Stammbesatzung, 198 Seekadetten und Unteroffiziersschüler wurde das Schiff eingerichtet. ...42 Meter hoch ragt der höchste Mast, genau 41,6 Meter. Der Wind greift in 1797 Quadratmeter Segeltuch. Auf engstem Raum, das Schiff 82 Meter lang und 12 Meter breit. 4,80 Meter tief im Wasser liegend, geschieht auf der fahrenden Insel mehr als auf manchem Hektar einer Stadt. Unter den mit Teakholz belegten Stahlplatten sind rund um die Uhr alle notwendigen Arbeiten im Gange. Lehrräume und Messen, Tischlerei und Segelmacherei liegen dicht nebeneinander. Übelriechende Imprägniermittel testen das erste Mal unsere Seefestigkeit. Wir sind froh, nach einer Stunde wieder frische Seeluft atmen zu können. Die moderne Navigation hat auf der alten Dame ihren Platz. Der Ausguck in Funktion, jahrhundertelang mit Erfolg erprobt, hat aber dennoch seinen Wert behauptet. Dieser Posten wird nicht nur aus Tradition besetzt. Es gibt Hindernisse, die selbst mit Radar nicht erfasst werden. Исследуем в направлении на север к Большому Бельту.
Mit dem Schiff muss Geld gemacht werden. Interessierte Touristen sind an Bord. Sie bringen diese wichtigen Devisen mit. 8 Trainees, Gäste, Touristen. Sie bringen sich mit Geld, aber so auf der Reise bewiesen, mit viel Geschick, Mut und Einsatz auch in die Arbeit ein. Vor 20 Jahren wurde dieses Mannschaftsbild der Crew aufgenommen. In der ersten Reihe Mitte der Kapitän der Tobarisch. Aber auch die meisten Bootsleute sind immer noch dabei. Der Oberbootsmann ist seit 30 Jahren auf diesem Schiff. Gesichter. Es sind Männer, die ein halbes Jahr lang Familien und Probleme zu Hause lassen. Manche können halbwegs abschalten, andere nicht. Wo sie sich zu Hause fühlen? Auf dem Schiff und auch bei der Familie. Sie möchten immer dahin, wo sie gerade nicht sind. Die Bootsmänner fühlen sich als Verbindung zur Jugend an. Zuallererst von ihnen werden die Kadetten geformt. Zurück bleiben die Erinnerungen. Und woran sie sich erinnern, simple Geschichten wie ein aufgeregter Gast zum Beispiel an Bord die Zigarette in der Hand ausdrückte und den Aschenbecher über Bord warf. Und an die Begegnung mit den Menschen unterwegs vor allem. Respekt wird denen gezollt, die dieses Schiff gebaut haben und allen Fahrensleuten der vergangenen 60 Jahre. Наш второй дом. Что же значит для нас, товарищ? Работа. Если бы, да, и кормились, как говорится. Der gewünschte Wind stellt sich ein. Die Segel geben dem Schiff schnellere Fahrt. Ein wenig Platz scheint für Romantik. Sagenumwoben ist die See. Aphrodite, die schönste aller Göttinnen, ist ein Kind des Meeres. Blutstropfen fielen in die Wellen, weiß-rosa Schaumkronen brachen sich und ihnen entstieg das himmlische Geschöpf. Beim Anblick dieser Bilder Zitate aus einem Brief vom 20. August 1937 an den Schiffbaudirektor von Blom und Voss. Nach längerem Turn quer über die Nordsee heißt es, durch die Islandpassage, nach den Färöer und anschließend um die britischen Inseln, wird es Sie interessieren, über die Bewährung des Schiffes zu hören. Wir sind zufrieden und glücklich. Es wehte aus Südwest in Stärke 7 bis 8, in Böen bis 10. Das Schiff lag glänzend in der See, nur einige Spritzer kamen an Deck. Die Bewegung war weich und angenehm. Eine bessere Bewährung als in dieser See kann ich mir nicht vorstellen. Mit den allerbesten Grüßen, diese vorzügliche Lobpreisung, schrieb der Kommandant der Gorch Fock, Vizeadmiral Bernhard Rocke. Bernhard Rocke war einer der 5 deutschen Kapitäne des Schiffes. Am Schiff hat sich im Wesentlichen 60 Jahre lang nichts geändert, technisch gesehen. Doch das Schiff scheint perfekt. Jede Leine hat ihren Platz, jedes Segel eine unersetzliche Aufgabe. Es ist eine sinnvolle Schönheit, das Funktionieren so vieler einzelner Elemente in einem großen System,
ein in sich geschlossener Kosmos. Segelschiffe nehmen ihre Kraft aus dem Wind. Doch ein Schiff ohne Besatzung ist seelenlos. An Bord wird das Mögliche getan, um Leib und Seele zusammenzuhalten. Essen fassen gehört dazu. Alle achten darauf, dass sich niemand ausnimmt, egal wie ihm zumute ist. Das Wetter wird eingeholt. An Land spricht man über das Wetter, an Bord geht man damit um. Das Ruder funktioniert so wie über Jahrhunderte mit dem Seilzug. Während Deutschland in Schutt und Asche fiel, diente die Gorch Fock als Ausbildungs- und Büroschiff. Ging im April 1944 noch einmal für 377 Tage auf Fahrt. Am 1. Mai 1945 wurde das Schiff aufgegeben und vor der Insel Rügen versenkt. Alle halbe Stunde wird Zeit in Erinnerung gerufen. Die Schiffsglocke schellt, auf der Back ist alles wohl. Zeit für den Blick in die Sonne, Singen und Ausspannen ist wenig. Jedes Bordleben kennt Gesetze, geschriebene und ungeschriebene. Das gilt besonders für Segelmanöver. Bei diesem Einsatz sind fast alle dabei. Все, отвязали. Вываливай, Павел. Осторожно, осторожно, не спешите. Быстрее, быстрее. Травите гидом. Быстрее, травите. Отдать гидом. Еще. Набиваем, набиваем, набиваем. Еще. Чуть-чуть. Раз, два. Вот так. Rangordnungen stehen auf dem Schiff fest und nicht in Frage. Kapitän, Offiziere, Navigatoren, Kadetten, junge Männer zumeist, manchmal mit Kindergesichtern. Nach 3 bis 4 Jahren Marineakademie leisten sie ein seemännisches Praktikum. Also sie lernen Segeln in Theorie und Praxis. Nach Beendigung des Zweiten Weltkrieges wurde die Gorch Fock zur Reparationsleistung bestimmt. Die Bergungsarbeiten in der DDR begannen im Frühjahr 1947 und nach mehreren Hebeversuchen konnten sie erfolgreich abgeschlossen werden. 1951 erfolgte die Indienststellung der Towarisch für die sowjetische Marine. Sie lernen die Schifffahrt in Theorie und Praxis. Das heißt auch über Bücher sitzen. Heimweh verdrängen,
Schlaf im Stundentakt und körperlich schwere Arbeit. Только лишь путем создания избыточного давления в резервуаре снабжения водой. Dem Wind hat sich die Sonne dazu gesellt. Gelegenheit für die Crew, an den Putz des Schiffes zu denken. Ein Hämmern setzt ein. Mit spartanischen Mitteln werden alter Farbanstrich und Rost entfernt. Ein Versuch zumindest. Wind und See nagen unentwegt. Es ist ein verzweifelter Wettlauf, dem Schiff Pflege zu geben und zu verhindern, dass ihm von seiner Pracht genommen wird. Dass dafür finklige Eisenteile und Glasscherben genommen werden, wollen wir als einfache, schlichte Seemannsart hinnehmen. Gesungen wurde dabei nicht, aber Shanties sollen noch immer Tradition sein. Ein Aberglaube verbietet das Pfeifen. Das darf nur der Wind. Man sagt, nur er verstehe sich auf die rechte Melodie. Um an dieser Stelle darauf zurückzukommen, seekrank waren wir nicht, aber was es sein könnte, haben wir ab Magen aufwärts geahnt. Es ging noch einmal gut, einigen anderen dagegen war die Reise von Übelkeiten begleitet. Die Spuren jedoch waren schnell verwischt, der Spuk schnell vergessen. Überhaupt, die See schluckt die unangenehmen Ereignisse der schwimmenden Insel. Die stärksten Männer wären hinfällig wie Kinder, erzählt man. Bei Frauen hingegen soll dieses Übel Seekrankheit eine ganz besondere Wirkung haben. Nachgiebig, einfühlsam und gefügig sollen sie werden. Vielfältig die Tipps, um schaurige Wirkung zu verhindern. Früher empfahl man das Schlucken von ein paar Körnern Pfeffer, das Trinken von heißem Wasser oder gar Prügel sollte Abhilfe schaffen. Doch das Putzen ist sicherlich Strafe genug und während die Kadetten als Putzteufel auftreten, bereitet sich der Hilfskoch auf seinen Auftritt vor. 30 Jahre am Operettentheater in Odessa sind an ihm nicht spurlos vorübergegangen. Словно весну, ты мне, любимая, даришь любовь, неповторимую музыки грез, в сердце звучит она. Gegensätze. Alter seemännischer Brauch ist das Deckbeten. Sand, Wasser und Steine schlagen jedes gepriesene Mittel. Man geht mit dem um, was vorhanden ist. Und Wasser zum Beispiel gibt es reichlich. Auch wenn diese Bilder vielleicht wenig Ästhetik vermitteln, das ist halt so, wird so gemacht und stört niemanden an Bord. Hauptsache, es ist sauber. Die Brücke, Herz des Schiffes. Von hier aus regiert der Mythos Kapitän. Von hier aus werden die Positionen bestimmt. Der Kapitän, 57-jährig auf seiner letzten Reise, für ein halbes Jahr noch einmal sein Schiff. Noch einmal wird es Abend. Die Sonne zieht sich zurück, der größte Teil der Besatzung auch. Andere nehmen ihren Dienst auf. Der Bäcker arbeitet nur nachts. Frische Brote, begehrte Schmackhaftigkeit für den folgenden Tag. 70 Stück backt er, jede Nacht. Und die anderen Aufgebliebenen versteckt die Nacht.
Der Kapitän, noch wach und entdeckt im Kartenhaus. Auch der Maschinenraum ist besetzt. Die Brote sind fertig. Все встают. Форма одежды, тележки. Все? Подъем. Да, нет. Подъем. Снимает живот, подъем. Wenn die Wache geweckt oder gepurrt wird, wie es an Bord auch heißt, tut man gut daran, sofort aufzustehen. Man sagt, eine pünktliche Ablösung ist des Seemanns Segen, eine säumige Ablösung des Seemanns Fluch. Erstes Durchatmen an Deck. Viele Beobachtungen sind möglich. Viele Begleiter hat das Schiff. Die Mannschaft, auch Schiffe, Möwen auch. Der Hafen naht. Letzter Schliff und Lüften der Decken und Kissen vor dem Hintergrund wunderschöner Bilder. Im Vordergrund alltägliche Notwendigkeiten. Schlaf, Mangelware wird minutenweise auch stehend gesucht. Aber Wind weht und die Segel werden gesetzt am Großmast, am Fockmast, die Großsegel, die Rahsegel und Klüver. Das Schiff bekommt seinen Schmuck. Wohl wahr, Segelschiffe sind die Ringe an den Fingern der Seefahrer. Die Motorkraft wird von einer der ursprünglichsten Energien übertroffen. Der Wind treibt das Schiff voran. Einen Hauch von Romantik darf man sich gönnen, ohne die Realitäten auf dieser Fläche des Miteinander aus dem Auge zu verlieren. Einer für alle für einen, das hat Sinn. Fast 1800 Quadratmeter Segel sind von Hand gesetzt. Nicht den ganzen Wind halten die Segel mehr aus. 60 Jahre gehen nirgendwo spurlos vorüber. Doch Wehmut kommt schon auf, das Schiff verlassen zu müssen. Eine der schönsten Spielereien unseres Jahrhunderts zu erleben, das weckt halt Emotionen und gibt Erinnerungen.
verbirgt man am besten die Wehmut? Man feiert. Brot und Salz und anderes. Bier auf der langen Reise entbehrt, das sind die richtigen Antworten auf ein bisschen Traurigkeit. Betrachten wir die alte Dame abschließend noch einmal äußerlich. Sie hat wahrlich Figur und Form längst nicht verloren. Wünschen wir ihr allzeit gute Fahrt, wie es heißt, und immer Glück auf allen Reisen.